Herzlich willkommen zu Deiner Auszeit mit Mirjam. Mein Name ist Mirjam und ich freue mich so sehr, dass du heute mit dabei bist bei Yoga am Kamin zum Wohlfühlen. Und heute wollen wir uns mit unseren Schultern und Nacken wieder ein bisschen anfreunden. Vielleicht tut's weh, vielleicht willst du einfach proaktiv was machen, egal was deine Intention heute ist. Ich bin so froh, dass du da bist. Und wir starten direkt in einen Sitz deiner Wahl, Schneidersitz, auf dem Stuhl mit geradem Rücken oder in der Easy Pose, Sukhasana. Und komm erstmal für einen Moment an, indem du deine Position findest, dein Gesäß einrichtest, vielleicht die Augen schließen kannst. Die Hände ganz locker einfach nur in deinen Schoß legen. Eine Hand über die andere, wie so eine kleine Wiege. Die Schultern hier hängen lässt und deine Wirbelsäule ganz gerade aufrichtest. Und dann spür mal in dich rein, spür vielleicht in diese Anspannung in den Schultern und im Nacken rein, die sich vielleicht negativ auch auf deinen Kopf, auf deinen Rücken, auf dein Wohlbefinden sich auswirken. Dann streck die Wirbelsäule nochmal ganz lang, Schultern ganz locker hängen lassen. Und dann kannst du hier die Augen öffnen. Und wir starten. Nimm deinen Kopf hier nach vorne. Wir machen ein bisschen Ja. Und sei vorsichtig mit deinem Nacken. Du weißt, was du am besten kannst. Mach hier heute gar nichts Ehrgeiziges. Zum Beispiel, geh nicht zu weit hier nach hinten in den Nacken. Wenn dein Nacken nicht ganz stabil ist, dann deute es einfach nur so an. Ein ganz langsames Ja. Ja, juhu, dass du da bist und was für dich tust. Und dann noch die Runde Nein, aber ganz langsam. Von links über die Mitte nach rechts. Atmen nicht vergessen. Und je nachdem, wie stabil dein Nacken ist, kannst du jetzt hier noch ins Kreisen gehen. Wenn sich das für dich nach hinten rum nicht so angenehm anfühlt, dann geh nur von rechts nach links. Dann machst du nur diese Halbkreise hin und her. Ansonsten darfst du gerne die ganze Runde machen. Aber auch hier ganz liebevoll. Es geht weder um Geschwindigkeit noch um Radius oder sonst irgendetwas. Es geht darum, dass du dich wohlfühlst. Und dann wechsel nochmal die Seite oder mach deine Halbkreise nochmal weiter. Wunderschön. Vielleicht knackst das nach Geräusche. Und du mobilisierst ganz sanft. Und dann leg deine Hände ganz locker auf die Knie, zieh dich nochmal in der Wirbelsäule hoch, Schultern vielleicht noch zweimal hier zurückkreisen und dann locker hängen lassen. Und wir starten, indem wir hier unsere Wirbelsäule noch aufwecken, unsere Wirbelsäule mobilisieren, mit ein bisschen drehen, vorne den Brustkorb richtig rausschieben, über die Seite nach hinten schieben und wieder über die Seite nach vorne. Wenn du nach hinten gehst, kannst du ausatmen und einatmen nach vorne. Wunderbar. Du merkst schon, wie auch dein Gesäß mitmassiert wird, dein unterer Rücken hier mobilisiert wird.
Und wie sich auch deine Schultern bewegen. Dein Kopf bleibt eigentlich auf einer Höhe. Hier liegen. Und dann wechsel die Seite. Je nachdem, wo du warst. Und wir sind jetzt schon sehr gut hier angekommen. Wunderbar. Dann setz dich nochmal bequem hin oder bleib so sitzen, wie du bist. Und wir nehmen die Arme zur Seite und umarmen uns einmal. Hier die Hände an die gegenüberliegende Schulter. Und wenn es für dich bequem ist, kannst du den Kopf ein bisschen hier sinken lassen. Wirbelsäule bleibt gerade. Eine kleine Vorübung für die Adlerarme, die uns eine ganz besondere Dehnung, liebevolle Dehnung der Schultern geben. Und dann öffne und jetzt in den anderen Arm oben rüber, je nachdem welchen du zuerst hattest. Und auch hier die kleine Umarmung. Und wenn es für dich gemütlich ist, nimmst du noch den Kopf ein bisschen Richtung Arme. Auch hier mal wieder bewusst atmen, immer mal wieder bewusst in den Bauch reinatmen. Nicht diese flache Atmung, mit der wir uns den meisten Tag begnügen. Keine Bauch-Einziehen-Atmung, sondern Bauch zum Luftballon aufblasen Atmung. Und wieder lösen. Und nochmal den anderen Arm oben drüber. Und dann hast du hier die Ellenbogen schon gekreuzt. Und du kannst die Hände hier eventuell zusammenführen, je nachdem, was dein Körper dir erlaubt. Oder lass sie einfach da, wo sie bleiben, parallel zueinander. Und schieb dein ganzes Armpaket hier nochmal leicht nach oben. Ganz vorsichtig, ganz sanft. Wenn die Dehnung zu stark ist, lieber wieder ein kleines Stück nach unten kommen. Aber versuch hier zumindest, wenn es geht, parallel zum Boden die Oberarme zu halten. Wunderbar. Und dann lösen. Und jetzt der andere Arm nach oben, nochmal in die Umarmung. Und vorne aufmachen, Hände umeinander. Oder die Hände hier parallel, ganz gerade. Oberarme parallel zum Boden. Ich versperre mir den Blick hier auf dich. Oh hey. Vielleicht noch ein kleines Stück nach oben, aber ganz sanft. Und dann auch hier lösen. Vielleicht kurz eine Hand an die eine Schulter. Liebevolle Massage. Und die andere Hand auch hier an die Schultern. Das kann wehtun. Sei vorsichtig. Wunderbar. Und dann kommen hier über eine Hocke in Uttanasana in die Vorbeuge. Streck deine Beine oder lass die Beine hier leicht gebeugt und lass dich über deine Oberschenkel hier aushängen. Und schenk mal die Aufmerksamkeit immer noch in deinen Schultern, an deine Schultern und deinen Nacken. Und zwar indem du hier ganz loslässt, deinen Kopf wirklich hängen lässt. Kann manchmal besser gehen, wenn du tatsächlich hier deinen Bauch auf den Oberschenkel gemütlich ablegst. Und einfach alles aushängen lassen, einfach mal loslassen. Oft verkrampfen wir uns ja hier, weil wir irgendetwas wie verrückt festhalten, körperlich oder seelisch. Vielleicht willst du die Beine ein bisschen begradigen jetzt. Und dann nimm mal die Hände hinter deinen Rücken, verschränke sie ineinander und zieh ein bisschen ganz sanft Richtung Kopf, Richtung über den Kopf, Richtung Decke. Knie können immer noch leicht gebeugt sein oder du liegst hier auf
Ganz wie es für dich schön und angenehm sein kann. Dann die Arme wieder senken und jetzt nimm die Finger quasi andersrum, so wie du es nicht natürlich machst, den anderen Daumen nach vorne und nochmal hier Kopf hängen lassen. Ja, das Blut fließt in den Kopf, wie verrückt. Und dann die Arme senken lassen, Beine gerade hier in die halbe Vorbeuge gehen, in den Tisch, halber Tisch. Und dann beug deine Beine und roll dich hier nach oben, kreis deine Schultern hier zweimal zurück, ganz gemütlich. Von hier, ich zeige dir meine Rückseite, damit du es besser sehen kannst. Nimm deinen rechten Arm nach oben und knick ihn hier ab. Und du hast zwei Möglichkeiten. Entweder nimmst du deinen linken Arm hier dazu und schiebst den rechten Ellenbogen ganz leicht nach hinten. Oder du nimmst deinen linken Arm hier hinten rum und greifst ineinander in die Kuharme, Kuhgesichtarme. Je nachdem, was sich für dich gut anfühlt. Alles möglich. Und dann wieder lösen. Den Arm vielleicht nochmal ausschütteln. Und das gleiche auf der anderen Seite. Linker Arm kommt nach oben, hinter den Kopf runterbeugen. Und entweder ganz sanft hier in die Dehnung gehen oder du nimmst deine rechte Hand von unten und eine Hand geht vielleicht besser als die andere, eine Seite. Die hier geht bei mir nie so gut. Aber ich probiere es trotzdem mal. Oder hier die Ellenbogenvariante. Wunderbar. Und dann stell dich hier nochmal in die Berghaltung in Tadasana. Füße mit dem Boden verwurzeln, Zehen spreizen. Die Waden ganz fest machen, Knie hochziehen, Oberschenkel festmachen, Bauch und Gesäß festmachen. Und die Wirbelsäule hier aufrichten. Schultern nochmal nach hinten, unten. Die Hände, Handflächen zeigen zu deinen Oberschenkeln. Und schließ deine Augen hier für einen Moment, wenn du kannst. Und spür hier einfach in den Boden, wie du fest verwurzelt stehst. Spür in dein Herz. Spür in deine Schultern hinein, wie sie sich jetzt anfühlen nach den ersten Dehnungen und Streckungen. Und vielleicht fühle in deinen Kopf herein. Vielleicht gibt es da ein, zwei Streitthemen zwischen Herz und Kopf. Und dann öffne ganz sanft deine Augen wieder. Komm in einen weiten Schritt hier, ein großes V, und wir gehen in die weite Vorbeuge. Nimm die Hände an deine Hüfte, an dein Becken. Knie leicht beugen. Geh ganz leicht in die Knie und komm hier mit geradem Rücken nach unten, dahin, wo du ankommst. Lässt du deinen Kopf Richtung Boden hängen. Machst die Hände locker, lässt sie locker hängen. Und streckst deine Beine durch. Und versuch mal, ob du hier dein Gewicht etwas mehr auf den Ballen nehmen kannst. Am Anfang fühlt sich das an, als würde man gleich mit dem Kopf auf den Boden fallen. Also fall bitte nicht um. Einfach aushängen lassen. Die Schultern sind wieder ganz locker. Der Nacken hängt hier so richtig aus. Kann gar nicht anders. Und dann nimm deine linke Hand hier in die Mitte und öffne dich, wenn du kannst, wenn es dein Körper heute erlaubt. Mit dem rechten Arm Richtung Decke. Nochmal eine Öffnung für deinen Schultergürtel.
Und dann die rechte Hand in die Mitte und linker Arm zieht dich hier in die Drehung. Wunderbar. Und von hier lauf deine Füße wie Charlie Chaplin zusammen. Lass dich noch mal kurz aushängen in der Vorbeuge. Kopf ganz locker, vielleicht möchtest du hier ein kleines Ja schütteln. Und dann kommen wir in die Hocke, in den Fersensitz, nach hinten an deine Matte. Beine sind mattenbreit, Wirbelsäule ganz gerade. Und dann lauf dich hier nach vorne. Brustkorb kommt Richtung Boden. Wenn du möchtest, kannst du hier das Kinn auf den Boden nehmen. Oder die Stirn, manchmal einfacher für den Nacken. Und dein Gesäß zieht Richtung Fersen. Und du lässt dich hier so richtig aushängen. Du kannst die Augen wieder für einen Moment schließen und halt dich in den Armen gar nicht fest. Oft tendieren wir hier zum Festkrallen vorne mit den Händen. Die liegen hier einfach ganz locker am Boden. Lass ein bisschen los in den Schultern. Und bitte lach gleich nicht, wenn ich den Mattenabdruck auf meiner Stirn habe. Das sieht immer besonders schön aus. Und dann komm hier nach oben, schieb dich nach vorne, Knie unter deine Hüfte. Linke Hand kommt etwa mittig zu deinen Knien, eine Hand nach vorn. Und der rechte Arm zieht dich hier auf und du gehst durch das Nadelöhr hier in das gedrehte Kinn. Becken ganz sanft nach hinten schieben. Diese Schulteröffnung. Vielleicht musstest du den ganzen Tag immer schleppen, rumlaufen, sitzen, im Büro arbeiten, egal was es war. Vielleicht kommt hier eine kleine Entspannung in Schultern und Nacken. Und dann wechsel die Seite, rechte Hand kommt hier in die Mitte, linker Arm zieht dich hier über die Seite und du schiebst dich durchs Nadelöhr, korrigierst dein Becken wieder, dass es hier gerade bleibt und legst deine Schulter hier den Arm am Boden ab. Atmest ganz gemütlich. Lässt den Atem genau genommen einfach fließen. Und dann schieb dich hier wieder nach oben. Schieb dich zurück in den Fersensitz. Und wir kommen in das Kinn, einfach mit geradem Rücken hier. Die Stirn Richtung Matte bringen. Die Arme mit Handflächen nach oben neben deinem Körper. Oder die Optionen, dir ein Kissen zu bauen. Oder ein Türmchen aus deinen Händen. Je nachdem, was sich heute für dich gut anfühlt. Und schau wieder hier die Tendenz, Schultern loslassen zu dürfen. Der Nacken ist gehalten mit deinem Kopf auf dem Boden oder auf den Händen. Und die Schultern dürfen hier ganz loslassen. Gesäß zieht wieder Richtung Fersen. Du kannst die Augen schließen. Und manchmal hilft uns auch die innere Entspannung, diese äußere Spannung im Körper loszulassen oder einfach anzunehmen und dann später aufzulösen. Und dann richte dich wieder auf und komm mit mir nochmal hier zum Sitzen
auf deine Matte in den halben Drehsitz. Dein linker Fuß kommt neben deine rechte Gesäßhälfte, die richtig schön aufsitzt, und der rechte Fuß kommt über dein linkes Knie. Richte dich hier ein. Wenn du möchtest, kannst du auch dein unteres Bein geradeaus nach vorne strecken, so dass du mit gerader Wirbelsäule hier sitzen kannst. Und beim Einatmen richte dich in der Wirbelsäule auf und nimm die Arme nach oben, Schultern bleiben unten. Und beim Ausatmen dreh dich hier nach hinten, umgreif dein vorderes Bein und deine hintere Hand liegt nur auf. Da lehnst du dich nicht dagegen, da hast du gar keinen Druck. Eigentlich liegt sie da nur, um deine Tendenz nach hinten auszurichten. Und dann kannst du hier auch wieder die Augen schließen oder in die Ferne schauen. Beim Einatmen nochmal die Wirbelsäule aufrichten. Und beim nächsten Einatmen die Arme nach oben nehmen. Und wir wechseln die Seite. Rechter Fuß kommt neben die linke Gesäßhälfte. Linker Fuß kommt über das rechte Knie. Du sitzt mit beiden Sitzhöckern hier am Boden. Ziehst dich nochmal gerade in der Wirbelsäule. Und einatmen, die Arme nach oben. Und ausatmen in den halben Drehsitz. Die Hand liegt hinten ganz locker auf. Und beim Einatmen immer mal wieder den Impuls geben für die Aufrichtung der Wirbelsäule. Die Augen eventuell auch hier schließen. Und bei der nächsten Einatmung die Arme wieder nach oben. Und wir lösen auf. Und kommen mit mir in die ultimative Entspannung. Ganz vorsichtig auf den Rücken legen in Shavasana. Richte dich hier ein. Die Füße sind etwa mattenbreit. Füße kipp nach außen. Und deine Schultern, besondere liebevolle Aufmerksamkeit heute, liegen hier ganz gemütlich auf der Matte und deine Arme legst du so hin, dass deine Schultern, wirklich dein ganzer Schultergürtel hier die Matte berühren darf, den Boden berühren darf, in den Boden verschmelzen darf. Handflächen zeigen nach oben, Kinn eher einen Ticken Richtung Brustkorb, nicht deinen Nacken überstrecken. Und dann schließe die Augen. Und folge hier mal in Stille einfach 5 deiner Atemzüge ein und aus, ein und aus. Und während du das machst, lass deine Schultern immer mehr, immer schwerer in den Boden sinken, immer mehr mit dem Boden verschmilzen. Und gib dieses Gewicht auf deinen Schultern und deinem Nacken hier ab für einen Moment. Beim Ausatmen wieder in den Boden schmilzen, deine Schultern, die Arme ganz schwer am Boden.
Und dann komm langsam wieder zurück, indem du deine Fingerspitzen und Fußzehen sanft bewegst, deine Beine wieder zusammennimmst, die Knie zu dir ranziehst in ein Päckchen, aber hierbei die Schultern immer noch entspannt auf dem Boden liegen lässt, die Augen vielleicht noch immer geschlossen. Und dann kannst du entweder über die Seite oder indem du dich an einem Knie festhältst, hier wieder nach oben kommen in deine Meditationshaltung. Die Augen nochmal für einen Moment schließen, die Handflächen nach oben oder nach unten oder in einem Mudra auf deinen Knien liegen haben. Beim Einatmen die Wirbelsäule ganz weit aufrichten. Und beim Ausatmen die Schultern nochmal hier entspannen. Und nochmal einatmen, die Wirbelsäule hoch. Und beim Ausatmen lass diesen Atem die Schultern streicheln und entspannen. Und folge dieser Vorstellung. Wirbelsäule hochatmen, ausatmen, Schultern streicheln, entspannen. Noch für 3 Atemzüge in deinem Tempo. Und genieße vielleicht das Loslassen. Und ich öffne an diesem Punkt deine Augen. Solltest du länger entweder in Shavasana oder der Meditationshaltung bleiben wollen, einfach Pause drücken. Nimm dir die Zeit für dich. Und ich bedanke mich an diesem Punkt von ganzem Herzen, dass du heute mit dabei gewesen bist. Zum Wohlfühlen für Nacken und für Schultern, Yoga am Kamin, deine Auszeit mit Mirjam. Und ich freue mich, wenn wir uns ganz bald wiedersehen. Bis dahin, alles, alles Gute.